Allein, von Adakristen, einsam stand ich auf den Bergen, wo der Falke kreischend flog, über schneebedeckten Gipfel seine stillen Kreise zog. Einsam lag ich auf der Heide, wenn die Sonne untersank und der dürre glühende Boden gierig feuchte Nebel trank. Einsam saß ich oft am Meere, dessen alter Klaggesang, bald wildzornig, bald süß-traurig, bald wie dumpfes Schluchzen klang. Einsam irrt ich durch die Wälder, nur die Eul am Felsen riff, war mein krächzender Gefährte und der Wind der Wimmern pfiff. Einsam litt ich, aber tröstend war die Heere Einsamkeit, nicht allein trug ich mein Elend, die Natur verstand mein Leid. Doch allein, so ganz alleine, abgrundtief von euch entfernt, fand ich mich in euren Seelen, als ich euch verstehen gelernt.